Der Schlüssel. Heute zeige ich euch, wie ihr zu Hause eure Pivot Cups und Bushings mit Graphit schön geschmeidig macht. Ich habe es damals schon öfters mit Wachs ausprobiert, aber das war nicht die beste Methode und Graphit habe ich von wenigen Leuten bis jetzt gehört, deshalb zeige ich euch jetzt, wie das geht. Bleibt dran. Die Bushings sind dieser Teil hier, die lassen euch lenken, und das sind die Pivot Cups, wo die Achse quasi reingeht mit diesem kleinen Gumminippel. Ihr hört, das ist schon nicht mehr ganz so geil, es quietscht ziemlich und es ist einfach nervig, wenn ihr einen Trick stehen wollt. Ich erkläre euch ganz kurz, was Graphit überhaupt ist. Normalerweise findet ihr das in Bleistiften, das heißt, wenn ihr mal gar keine Möglichkeit habt, irgendwo Graphit herzubekommen, dann opfert einen Bleistift dafür und damit geht das auf jeden Fall auch. Das ist quasi das gleiche Zeug, was hier drin ist oder hier, das habe ich mir für zu Hause abgefüllt. Und das ist einfach nur, wenn ich in den Skatepark gehe und ein paar Freunden helfen muss, dann nehme ich das kleine Ding mit. Also wie ihr sehen könnt, ich habe gerade die Trucks auseinandergebaut. Hier sind die oberen und die unteren Bushings und die Pivot Cup ist noch in der Baseplate drin. Also der erste Schritt, um diese Pivot Cups wieder geschmeidig zu machen, ist, ihr nehmt euch einen Löffel, nehmt ein wenig Graphitpulver hier raus und füllt es einfach in die Pivot Cup rein. So. Es muss nicht ganz voll sein, nur ein bisschen. Das wird später wieder rausgedrückt und dann müsst ihr es sauber machen. Also benutzt nicht zu viel, aber auch nicht zu wenig. Wie kriegen wir jetzt diese Bushings wieder geschmeidig? Ihr nehmt das untere Ende oder das obere, ist völlig egal, wo ihr anfangt. Ihr dippt es einmal hier rein, dreht es ein bisschen, dann nehmt ihr die andere Seite, macht das genauso. Mit beiden Bushings natürlich. Und wenn ihr Washer habt oder wenn ihr von Bones Bushings diese kleinen Teile habt, tut die auch mal mit beiden Seiten hier rein, sodass alles schön vollgeschmiert ist damit. Passt aber auf, ihr habt nun wirklich dreckige Finger und egal was ihr anfasst, es wird aussehen, als wenn jemand mit einem Bleistift darauf rumgemalt hat. Der nächste Schritt ist, die Truck wieder zusammenzubauen. Das heißt, wir nehmen den unteren Bushing hier und tun die Achse wieder darauf. Jetzt solltet ihr das auch ein bisschen rumdrehen, damit das Graphit aus dem Pivot Cup wieder rauskommt. Und dann tut ihr den oberen Part drauf, den Washer nicht vergessen. Wenn ihr den unteren Washer habt, dann vergesst den auch nicht vorher da rein zu tun. Der nächste Schritt ist natürlich einfach wieder die Schraube drauf zu schrauben, so wie es vorher auch war. Und seid vorsichtig, wenn ihr jetzt das Board bewegt und einfach nur hochnehmt, dann wird der Rest von dem Puder auf jeden Fall runterfallen. Das heißt, ihr könnt ein Taschentuch benutzen, um es ein bisschen sauber zu machen.
Oder ihr macht es einfach über einen Mülleimer, auch kein Problem. Also kein Quietschen ist mehr zu hören. Die Bushings und Pivot Cups sind jetzt quasi wie neu. Ihr könnt damit wieder rausgehen, eure Tricks machen, keiner wird euch irgendwie hören. Und mit Confidence steht ihr auch jeden Trick. Es ist alles Kopfsache, deshalb eine Sorge weniger. Wenn ihr jetzt überhaupt keine Ahnung habt, wo ihr Graphit herkriegen sollt und ihr habt auch keine Bleistifte zu Hause rumliegen, die ihr nicht mehr benötigt, dann guckt doch einfach in den nächsten Baumarkt oder bestellt es einfach ganz online. Ich habe hier mal 2 Alternativen rausgesucht. Das erste ist das Graphitpulver, was ich auch benutze. Das ist nämlich ein bisschen günstiger, macht genau das gleiche. Dann gibt es auch noch ein Graphitspray. Das könnt ihr natürlich auch benutzen, aber ich habe darin keinen Mehrwert gesehen und wollte jetzt nicht extra Geld dafür ausgeben. Bringt ja auch nicht mehr. Ich hoffe, dass euch der kleine Skit am Anfang heute gefallen hat und dass ihr was lernen konntet. Bleibt mir gesund und wir sehen uns im nächsten Video. Wenn ihr mir gegen den YouTube-Algorithmus helfen wollt, dann lasst doch bitte ein Like, Kommentar und Subscribe da. Ich würde mich sehr freuen, euch im nächsten Video wieder begrüßen zu dürfen. Einen schönen Abend noch. Bis dann.